MJ Update in München. In der heutigen Folge schauen wir uns ganz genau das Michael Jackson Denkmal in München an. Wie es ausschaut, wo es steht und wie es um die Zukunft damit ausschauen kann. Viel Spaß! Ich war das erste Mal seit 2009 in München. Das war noch vor der Corona-Pandemie. Und der Weg hatte mich natürlich zum Promenadenplatz geführt, wo es schon seit Michael Jacksons Tod im Jahre 2009 ein nicht offizielles, aber geduldetes Michael Jackson Denkmal gibt. Ja, und was es genau mit diesem Denkmal auf sich hat, ob es zu einem offiziellen Denkmal mal umgebaut werden kann und ob es überhaupt besucht wird und wer es pflegt, ja, das alles klären wir in der heutigen Folge und wir starten mit Kapitel 1. Ja, wo steht es überhaupt? Damit starten wir erst einmal. Das Denkmal steht in Deutschland, in München, das habe ich eben schon gesagt. Hier sieht man es, dort steht es im Zentrum nahe der Frauenkirche und zwar auf dem Promenadenplatz. Da ist er. Bei einem Spaziergang durch die Stadt kann man da wunderbar vorbeigehen. Die Hauptverkaufsstraßen sind dort rundherum. Die Residenz ist nicht weit weg, historische Museen. Hier auf Google Maps ist auch das Denkmal wunderbar zu erkennen. Ja, das Denkmal ist auf jeden Fall ein guter Anlaufpunkt, sollte man sich in München nicht entgehen lassen. Hier gibt es einiges zu sehen und dieses Denkmal ist so voller Details und obwohl es frostig kalt ist und die letzten Tage gestürmt hat, geregnet hat, Windböen, ist das super erhalten. Also lohnt sich auf jeden Fall und wie man hinter mir sehen kann, wird es die ganze Zeit über besucht. Das geht hier, ja, ich bin jetzt schon ungefähr 20 Minuten hier und wenn man das alles hochrechnet über den Tag, sehen das locker ein paar tausend Leute jeden Tag. Also ja, lohnt sich auf jeden Fall. Wenn ihr nach München kommt, kommt auf jeden Fall vorbei und schaut es euch an. Ja, wie sieht das Denkmal aus? Wir gehen jetzt mal von jeder Seite ran und ich zeige euch jedes Detail. So sah das Denkmal an dem Samstag im April aus, als ich in München war. Und wir haben gerade Michael in jungen Jahren gesehen. Hier sehen wir in Detail ganz viele Postkarten und Fotos, die drauf geklebt wurden. Michael, eigentlich ein kompletter Werdegang seines Lebens, hier mit Freddie Mercury von Queen. Der junge Michael mit seinen Geschwistern auf der Bühne, im Prozess, aus Musikvideos und das Ganze ist geschmückt mit Girlanden, Kerzen, auch Bilderrahmen. Michael mit seiner Freundin Elizabeth Taylor, die Jackson 5. Und auch hier alles ist gut abgeklebt, damit eben auch bei Wind und Wetter alles kleben und liegen bleibt. Herzchengirlanden mit verschiedenen Sprüchen. Herzensmensch, we miss you. Und viele weitere Postkarten aus verschiedenen Stationen seines Lebens. Mit Frank DiLeo, Sheryl Crow, die Sängerin. Hier, das dürfte Suzanne de Pass sein. Quincy Jones, seine Schwester Janet, Diana Ross. Im Tonstudio. Das ist das Di Lasso-Denkmal obendrauf und der Sockel, der ist, wie man hier sehen kann, reichlich verziert und geschmückt.
MJ, wir vermissen dich. Michael Jackson. Ganz viele Steine und aus Herz geformt mit vielen, vielen Botschaften von Fans für Michael. Hier Michael auch mit seinem Sohn und seiner Tochter Prince und Paris. Michael mit Lisa Marie Presley, seiner damaligen Ehefrau. Eine Aufnahme aus einem Kinderkrankenhaus. Das müsste aus Budapest oder Bukarest gewesen sein. Viele weitere Accessoires, Blumen und Steine mit verschiedenen Symboliken. Hier wieder mit Lisa Marie Presley. We love you, Michael Jackson. Und hier sind noch die Hintergründe des Prozesses und den Anschuldigungen erklärt für Interessierte, die etwas dazu erfahren möchten. Hier sehen wir eine neue Seite. Ich weiß gerade gar nicht mehr, welche der 4 Seiten das ist. Aber wie ihr seht, ist jede Seite in der Mitte mit einem Fokus, mit einem großen Poster beklebt. Drumherum ganz viele Postkarten, Ausschnitte aus seinem Leben, aus den verschiedenen Lebensphasen. Es deckt im Grunde das komplette Leben von Michael Jackson ab, wenn man um dieses Denkmal herumgeht. Danke für alles steht dort. Und wieder Girlanden mit Fotos, Herzformen. Und das ist die letzte Seite. Ja, so schaut das Denkmal im April 2024 aus und ich kann euch sagen, es wechselt immer. Das heißt, wenn ihr das jetzt im Sommer besucht, kann es gut sein, dass da andere Poster hängen und dass einiges ausgetauscht ist. Sehr schön. Wie findet ihr das? Hinter mir seht ihr den Eingang vom Hotel Bayerischer Hof. Wenn ich hier so ein bisschen rüberschwenke, hier hinter mir seht ihr den Abschnitt, wo Michael früher am Hotel stand und fleißig runtergewunken hatte und am Fenster rumgeturnt ist. Aber Michael ist auch hier vorne mal durch den Haupteingang reingegangen, zum Beispiel bei Michael Jackson and Friends. Da ist er hier diese Promenade lang gelaufen von außen und wurde dann auch von Fans überrannt. Und ja, immer wenn Michael hier war, war dieser Platz voll von Fans. Ich erinnere mich noch an die History Tour und an Michael Jackson and Friends. Da waren hier locker mal zwischen 2.000 und 5.000 Leute auf diesem Platz. Und ja, hier musste alles abgeriegelt werden. Und Michael Jackson war nicht nur einmal in München, er besuchte München mehrfach. Das geht zurück bis in die 70er. Im November 72 besuchte er das erste Mal mit seinen Brüdern, den Jackson 5, den Zirkus Krone, und dort gaben sie ihr erstes München-Konzert 72 im Rahmen einer Jackson 5 Tour. Dazwischen in den Jahren ist gar nicht so viel bekannt. Die Jacksons waren auch nicht so häufig in Europa. Michael kam dann erst wieder in den 80ern nach München, und zwar im Rahmen seiner Bad Tour. Am 8. Juli 88 fand im Olympiastadion das München-Konzert statt. Im Rahmen der Tour stieg er ebenfalls im Bayerischer Hof ab. Im Juni 72 hielt er sich dann gleich
schätzungsweise knapp 2 Wochen in München auf, weil hier bereitete er damals den Start seiner Dangerous Tour vor. München war die Weltpremiere, der erste Spielort, wo er damals seine Tour startete. Und er war natürlich in den Tagen vor Tourbeginn in München und probte für die Tour vor Ort. Aber er nahm in München auch das Musikvideo zu Given to Me auf. Das wurde auch in München damals gedreht. Vor der History Tour war Michael bereits schon mal in München und kündigte die zweite Leg der History Tour an. Da war er zusammen mit Fans im Olympiastadion und ich kann mich daran nicht mehr genau erinnern, aber ich meine, es war die Ankündigung für den Tourstart der zweiten Leg der Europatour. Das heißt, er war schon mal dort in München. Und dann die eigentlichen München-Konzerte am 4. und 6. Juli. Da hielt er sich auch, ich glaube, 4 Tage in München auf. Er reiste an, ein Konzert, dann hatte er einen Tag Freizeit, wo er in München auch viel unternahm. Er war in einem Army-Job, er war in einem Spielwarengeschäft. Er grüßte am Fenster pausenlos die Fans und spielte mit den Vorhängen, winkte, zeigte seinen Sohn am Fenster. Debbie war auch zu sehen. Also es war ziemlich viel los vor dem Hotel. Dann das zweite Konzert und danach, an dem Tag, war er auch noch in München und dann ging es, glaube ich, nach Wien weiter, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Im März 98 hielt sich Michael Jackson auch gleich mehrere Wochen in München auf. Dort er machte Urlaub, er besuchte Marcel Afram, der damals auch im Gefängnis war, wegen Steuerhinterziehung. Das war ein Konzertveranstalter und die waren befreundet. Später kam es auch zum Bruch wegen diesen Millennium-Konzerten. Aber hier war Michael mit ihm noch befreundet, er besuchte ihn und er hielt sich hier gleich mehrere Wochen im Bayerischer Hof auf und vor dem Hotel. Ja, da ging es auch festivalartig zu, eine Blaskapelle spielte da die Musik, es waren ständig Fans da, obwohl es regnete und es war ja ziemlich viel los, also damit wuchs wahrscheinlich auch seine Verbundenheit mit der Stadt und er hatte dort wahrscheinlich gute Erlebnisse. Und abschließend besuchte er München 99 im Rahmen seiner Michael Jackson and Friends Konzerte und dort verweilte er für über 3 Tage. Er gab ja zuerst in Korea ein Konzert, dann kam er in München an, gab das zweite Konzert und am nächsten Tag ging es dann auch schon wieder weiter nach Paris, sodass er hiermit seine Münchenreise eben beendete. Und weil Michael Jackson so oft in München war und sich hier auch so intensiv aufhielt und auch offenbar eine gute Zeit hatte, auch mit seiner Familie später dort war und auch Fans tagelang, wochenlang auf diesem Platz eben kampierten, um Michael zu sehen, haben sich eben Münchner Fans zusammengetan und eben diesen Ort gewählt, um eben dieses inoffizielle Denkmal zu schmücken, zu bilden und zu gestalten und deshalb hat es sich dort entwickelt. Ich finde es auch folgerichtig, dass das dort ist, weil, wenn ich so drüber nachdenke, gibt es keine andere deutsche Stadt, in der Michael so häufig war. Weder in Berlin, noch in Köln, noch in Hamburg. Das sind so die Städte, wo Michael ja auch eine Verbindung hatte. Aber München ist schon so die Stadt, wo er sich sicherlich am häufigsten und auch über einen längeren Zeitraum am längsten aufhielt. Ja, wie entstand dieses Denkmal? Also seit wann gibt es das dort? Und es entstand kurz nach Michael Jacksons Tod. Der Promenadenplatz wurde in München Anlaufplatz für Fans, als Michael Jackson starb. Und nach kristallisierte sich heraus, dass sich immer wieder Fans an dem Di Lasso-Denkmal, ein Musiker der Renaissance, der hier ein richtiges Denkmal stehen hat. Und dort trafen sich immer Michael Jackson-Fans. Auch in anderen Städten war das der Fall, dass sich an prominenten Orten Fans versammelten. In München war es eben der Promenadenplatz vor dem Bayerischer Hof. Und die dort ansässigen Fans haben eben das Denkmal angefangen zu schmücken mit Michael Jacksons Bildern, mit
Kerzen, mit Blumen und allem, was dazugehört. Fotos, Poster wurden aufgehangen. Und so bildete sich nach Michael Jacksons Tod nach und nach dieses Denkmal als Anlaufpunkt und auch als ständige Stelle, die von Fans gepflegt wurde. Und da gibt es in München den MJ's Legacy Verein, ein Verein, der sich intensiv darum bemüht hat, dieses Denkmal eben zu pflegen. Und da gibt es auch eine Internetseite, wo man eben Spenden geben kann. Das ist ein gemeinnütziger Verein. Ich habe mir die Seite angeschaut und dort auch gesehen, dass sie ganz viele Charity-Projekte unterstützen. Die haben SOS Kinderdörfer, Patenkinder und auch andere Unternehmen, die sie unterstützen. Und da lohnt es sich auf jeden Fall mal vorbeizuschauen. Und in der Recherche für diese Folge bin ich auch über Artikel gestoßen, wo es auch damals auch so eine Art Konkurrenz gab um dieses Denkmal von verschiedenen Fangruppierungen. Und dieser MJ Legacy e.V. ist eben ein gemeinnütziger Verein, die sich auch sehr ehrenamtlich und herzlich um dieses Denkmal kümmern. So habe ich das wahrgenommen in der Recherche, die ich gefunden habe. Und es gab damals noch eine Gruppe, die sich auch Fans nannte, die aber eher daran interessiert waren, dieses Denkmal zu zerstören oder Dinge wegzunehmen, die ihnen nicht gefielen, die dort aufgestellt wurden. Und das war wohl nur eine sehr kleine Gruppe, bestehend aus 4 Personen, aber diese große Gruppe hat sich eben jetzt über die Jahre hinweg auch durchgesetzt. Und die Pflege des Denkmals übernehmen sie sehr intensiv. Und gerade die Blumen, die dort stehen, werden wöchentlich neu arrangiert, sodass es auch immer gepflegt und ordentlich ausschaut. Und das war wohl auch eine Auflage der Stadt München, Ordnungsamt, ich weiß nicht, ich kenne mich damit nicht so aus, wer dafür verantwortlich ist. Denkmal, ich glaube Amt für Denkmalpflege steckt da, glaube ich, hinter. Die dulden das an diesem Ort jetzt im Laufe der Zeit, weil sich eben auch die MJ Legacy Mitarbeiterinnen oder ehrenamtliche Mitarbeiterinnen dort eben auch so regelmäßig drum kümmern, weil es ordentlich ausschaut, weil es gepflegt ist. Bei Wind und Wetter, ich war mittlerweile schon im Winter dort, im Sommer dort, im Frühling, im Herbst, also ich war schon im Laufe der Jahre sehr häufig dort, es sieht immer top gepflegt aus und auch selbst wenn es vorher irgendwie gestürmt hat, sieht es am nächsten Tag schon wieder so aus, als wäre da über Nacht jemand hingefahren und hat schnell alles in Ordnung gebracht. Also es wird sich da wirklich sehr gut drum gekümmert und ja, und deshalb ein großes Lob auch an das MJ Legacy Team, dass sie eben diesen Ort so instand halten. Ich bin jetzt ganz aktuell auch über eine neue Folge vom Jenny gestolpert, über den Malibu Fanclub. Die haben ja jetzt auch einen eigenen YouTube-Kanal. Jenny war vor kurzem auch in München und hat dort ein Musical besucht. Oh, jetzt weiß ich gar nicht mehr, wie es heißt. Ludwig meets Michael. Irgendwas Klassisches mit Michael-Musik. Ich weiß gerade nicht, wie es heißt. Auf jeden Fall war das in München und sie hat dazu auch eine Folge gemacht und war auch am Denkmal und hat zum Beispiel das Café Michel gefunden. Das ist, glaube ich, auch nicht Zufall, dass es Café Michel heißt. Das ist sozusagen eine Bäckerei, Café, wo sie eben auch Utensilien abgegeben hat für das Denkmal. Das heißt, dort sitzen Mitarbeiter, also dort arbeitet oder die Inhaberin des Café Michels ist gleichzeitig auch jemand, die bei MJ's Legacy e.V. im Verein, im Vorstand oder Mitglied ist oder Mitarbeiterin ist und sie kümmert sich entsprechend dann darum, dass diese Utensilien auch im Denkmal eingesetzt werden. Und da kann man eben auch Dinge abgeben in den Café Michel oder eben auch mit der Inhaberin sprechen über das Denkmal, sodass eben auch eure Spenden dort ankommen. Und so wird das Bild rund. Also dieses MJ's Legacy Team scheint für mich die erste Anlaufstelle zu sein, wenn man irgendwie dieses Denkmal vor Ort unterstützen möchte oder wenn man Informationen über das Denkmal haben möchte, da sollte man an erster Stelle auf diese Seite gehen oder die Facebook-Gruppen entsprechend besuchen. Ja, ist das Denkmal offiziell? Da kann ich es kurz und knapp machen. Nein, es ist nicht offiziell. Es wird aber von der Stadt München und von der Denkmalpflege der Stadt München
toleriert. Es ist ein inoffizielles Denkmal. Man wünscht sich natürlich, dass Michael mal ein richtiges Denkmal bekommt. Es wird aber so, wie es jetzt ist, von der Stadt München geduldet, was auch ein großes Dank muss man an die Stadt München aussprechen, dass das geduldet wird. Und natürlich auch ein großes Dank nochmals an die es vor Ort eben pflegen, damit es eben, auch wenn es mal zerstört wird oder durch Wind und Wetter zerstört wird oder durch Randalierer, dass es dann auch wieder ordentlich hergerichtet wird, weil nur durch diese Pflege wird es auch von der Stadt geduldet. Wenn es ordentlich ausschaut, spricht im Grunde auch nichts dagegen, dass es eben geduldet werden kann. Und die Fans, die da immer wieder Materialien abgeben, sorgen eben auch dafür, dass immer wieder Stoff vorhanden ist, dass es eben neu geschmückt werden kann. Vielen Dank an alle, die das unterstützen. Ich finde das super, ich unterstütze das natürlich und will natürlich auch mit dieser Folge dazu beitragen, dass sich vielleicht irgendwann mal ein richtiges Denkmal bilden kann. Wird es einmal ein offizielles Michael Jackson Denkmal in München auf dem Promenadenplatz geben? Nun, ich kann nicht in die Zukunft schauen, aber ich hoffe es natürlich, dass es mal so weit kommt. Was können wir tun? Wir können Petitionen unterschreiben, wir können die Mitarbeiterinnen von MJ's Legacy e.V. unterstützen, damit auch weiterhin Material da ist, dass der aktuelle Zustand auch weiterhin gehalten werden kann. Denn nur solange man sieht, dass dieser Platz eben besucht wird, dass Menschen hingehen und ihn besuchen und eben auch sehen, dass Michael Jackson weiterhin unterstützt wird, dann wird es irgendwann hinauslaufen, dass vielleicht auch mal ein richtiges Denkmal zustande kommt. Meiner Meinung nach, der Promenadenplatz wäre der ideale Anlaufstand, um eine vernünftige Statue aufzubauen, die an Michael erinnert. Ich würde auch sagen, auf dem Promenadenplatz wäre noch Platz für eine Michael-Statue und die könnte man sicherlich dort noch passend arrangieren auf dem Platz. Und man sieht, in der Zeit, in der ich da war, Michael Jackson ist 2009 gestorben, jetzt haben wir 2024, das ist 15 Jahre her. In der Zeit, in der ich dort war, kamen ein paar hundert Menschen dorthin. Wenn man das über den Tag hochrechnet, besuchen mehrere tausend Menschen diesen Promenadenplatz und die laufen gezielt auch dieses von Fans geschmückte Denkmal an und gucken sich die Bilder an und die Leute gehen drum herum, reden über das Denkmal und reden auch über Michael Jackson und ich habe sehr, sehr viel Positives gehört. Michael erlebte in München, glaube ich, immer eine gute Zeit, hat positive Erinnerungen mit München und ja, und deshalb finde ich, ist das auch ein guter Ort und wenn das hier irgendwer hört, der irgendwie Einfluss darauf hat von der Stadt München, vielleicht verirrt sich ja jemand mal aus der Stadt München hier in so ein Video, bitte unterstützt ein Denkmal auf dem Promenadenplatz. Ich glaube, es gibt viele, viele Fans in Deutschland, die das genauso sehen und auch mit unterstützen würden. 5, 4, 3, 2, 1. Wie geht es mit dem Denkmal weiter? Abschließend sage ich dazu, solange es Menschen gibt, die eben sich darum kümmern, und damit sind die Münchner Fans vorrangig gemeint, die das, so wie ich das wahrgenommen habe in der Recherche, jede Woche dorthin gehen und es instand halten, mit Blumen versorgen, mit Fotos versorgen, Fotos ändern und so weiter, wenn sie vergilben, verblassen oder nicht mehr so gut aussehen. Ja, ein großes Dank an alle nochmals, die das unterstützen vor Ort. Und ja, das MJ Legacy e.V., solange die auch unterstützt werden mit Materialien, ich habe es jetzt schon ein paar Mal, glaube ich, gesagt in diesem Video, ja, solange sich Menschen kümmern, wird es wahrscheinlich auch in der aktuellen Fassung so bleiben, wie es ist. Und vielleicht irgendwann mal wird sich irgendwas tun und es wird ein richtiges Denkmal aufgestellt. Und ich wette mit euch, wenn das der Fall sein wird, wenn es in München ein richtiges Denkmal gibt, werden wahrscheinlich alle Fans aus Deutschland dorthin pilgern und dieses Denkmal vor Ort feiern. Ich werde auf jeden Fall da sein. Ja, das war MJ Update Folge 24 mit allen Informationen, die ich liefern konnte zum Michael Jackson Denkmal in München auf dem Promenadenplatz vor dem Hotel Bayerischer Hof, wo Michael immer nächtigte, wenn er in München war.
Ich habe alles gesagt zu dem Thema. Ja, wie findet ihr das, dass auf dem München dieses nicht offizielle, aber geduldete Denkmal steht? Habt ihr das auch schon mal besucht? Habt ihr auch schon mal was dafür gespendet? Habt ihr noch vor, das zu besuchen? Wie steht ihr generell zu solchen Denkmälern? Sollte es für Michael eins geben in München oder habt ihr andere Ideen, wo wir in Deutschland ein Michael Jackson Denkmal haben sollten? Ich weiß, dass es noch eine Michael Jackson Bank gibt in Baden-Württemberg. Ich weiß gerade nicht wo. Irgendwo gibt es eine Michael Jackson Bank. Müsste ich hier nochmal nachschauen, wo sie steht. Ich werde das hier reinschreiben. In Köln gibt es einen Michael Jackson Baum, der gepflanzt wurde in Michaels Namen. Und von anderen Denkmälern in Köln ist mir gar nichts bekannt. Vielleicht gibt es aber noch mehr. Kennt ihr noch was? Bitte mal kommentieren, wo es noch Michael Jackson Denkmäler oder sowas in der Art gibt, wie in Köln oder in München. Schön, dass ihr auf jeden Fall hier dabei seid, dass ihr MJ Update unterstützt und ja, mehr Michael Jackson News gibt es in der nächsten Folge. Mal gucken, was für ein Thema ich dort am Start habe. Wünsche euch jetzt erstmal eine gute Phase in den Frühling, in den Sommer. Genießt es. Alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.